Mäuseli Prinzessin. Mäuseli Prinzessin. Die Prinzessin, die Prinzessin. Ich will nicht teilen. Oh, das ist dann ein heißer Tag. Wollen wir mal schauen, wo die Prinzessin ist? Hallihallo, was ist denn da los? Wir suchen eben etwas. Was sucht ihr denn? Etwas Spezielles? Ja klar, Miss Blanche. Ah! Becky. Ah. Oh. Oh, ich habe es gefunden. Ah. Ja. Morgen. Cool. Ich hoffe, Sie haben eine gute Lunge. Mach schnell, ich will mein Backkleid anziehen. Bist nicht so gispelig, Prinzessin. Schnell, ich will ja baden. So, jetzt noch das Schwimmflügel. Der andere auch noch. So, fertig. Ja. La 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 la. La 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 la. Oh, das rutscht. La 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 la. La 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 la. Ah! Prinzessin. Nein. Das ist mein Blanchi, Becky. Husch, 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 husch. Gang raus. Husch. Ah, ist das ein Hitz? Ah, das kannst du laut sagen. Ich schwitze wie eine Säule. Papi! Oh, was ist denn los, Spätzli? In meinem Planschi-Becken ist so ein freches Entli. Ah, ist das herzig. Dann könnt ihr ja zusammen spielen. Ich will aber nicht. Es gehört mir. Sag ihr, sie soll rausgehen. Du kannst doch dein Planschbecken ja teilen. Teilen? Mhm. Oh. Das gehört, glaube ich, zu der Erde. Ja, und das ist sicher eine Ecke. Ah. Du darfst eigentlich gar nicht da drin sein. Ja, ist ja gut. Du hast es ja richtig lustig in deinem Planschbecken. Weißt du wie? Wir haben es alle so lustig. Und schau mal, ich kann schwimmen. Das ist ja sehr gut. Das ist ja so heiß. Und unser Spätzli ist so schön kühl. Denkst du echt das Gleiche wie ich? Mhm. Oh! Prinzessin! Aha! Prinzessin! Oh! Ich spitze dich an! Nein, jetzt spitze ich dich an! Oh, Sie sind ja... König und Königin planschen mit der Prinzessin. Ehrlich? Sie meinen, Sie spielen im Planschbecken? Ja. Wunderbar! Ich wollte auch! Das glaube ich nicht. Ah, jetzt geht's mir besser. So habe ich reingeblupft. Oh, hoppla! Oh. Hab ich euch bereicht? Nicht so schlimm. Ist das schön? So lustig. Alle dürfen ein kühles Bad nehmen. Kommt rein und spielt mit. Jetzt haben wir sogar einen Springbrunnen. Was hat er für Spaß? Au! Oh, das ist mein Ball. Kommt noch! Du musst dich ein bisschen anstrengen. Ja. Wir kommen! Alle auf die Schlagstation! Es gibt einen Angriff! Das ist lustig. Ich mein... Oh ja, ich auch! Jetzt ist genug! Ich will mein Planschbecken nicht mehr mit euch teilen! Es ist zu klein! Ihr seid viel zu gross! Also, das ist aber nicht lieb von dir, Schatz! Das ist mir wurscht! Das Planschbecken ist mir! Und der Kilbi hat der Ananas gemacht. Ja, du willst also, dass wir rausgehen? Ja! Schade. Dann suchen wir uns halt ein anderes Spielplätzchen. Die gehört aber mir. Und Segelboot gehört mir. Und das ist meine. Und ich nehme meinen Schlauch wieder mit. Hallo, Prinzessin. Wo sind denn die anderen? Weiss nicht. Ich habe gemeint, du willst mit ihnen teilen. Ja, schon. Aber es war gar nicht mehr lustig. Oh, das verstehe ich gut. Und jetzt gefällt's dir besser? Ja. Ich brauche einfach noch Spielsachen. Wie wär's, duschen wir? Sehr gern. Aber Sie müssen aufpassen. Ich hab's grapoliert. Keine Angst, Herr Premierminister. Ich habe sicher Sorge. Sehr gut. Aha. Und los geht's. Oh, Premierminister. Ihr Sattel ist aber nicht sehr bequem. Gewöhnungssache. Brrr, ja! Das tut gut. General, kann ich ein bisschen mit dem Rössli spielen? Ich brauche eben ein Seepferdchen für mich. Nein, das geht nicht, Prinzessin. Du lässt mich ja auch nicht in dein Planschbecken. Oh. Warten Sie auf mich, Premierminister. Au, aua, ui, eisch, oh. Ah. Von da aus sieht man den Garten mit ganz anderen Augen. Da. Oh, vielen Dank, das ist nett. Admiral! Darf ich echt eins von deinen vielen Bötchen haben für mein Planschbecken? Nein, das geht nicht. Meine Flotte ist gerade auf einer ganz gefährlichen Mission. Quack. Segel setzen, Tanken lösen. Excuse, Prinzessin. Au, au, oh. Quack, oh quack, nein. Quack. Quack-Attacke, wir sinken. Kommt in die Rettungsboot. Oh, ui, nein. Das ist gemein. Oh, wo ist es? Oh, oh. Ah, da bist du. Spielst du nicht mehr? Nein. Es ist langweilig so allein. Oh, du findest doch sicher jemanden zum Spielen. Ich habe ja alle vorgeschickt. Und jetzt spielen sie ohne mich. Ah, die lassen dich doch mitmachen, wenn du fragst. Ich weiss was! Oh. Nein, ist doch nicht so Es schlimm. Es taucht bestimmt wieder auf. Admiral, du kannst die haben, wenn du willst. Oh, die kommt genau richtig. Ja! U-Boot abtauchen! Schiff ahoi! Da hilft vielleicht das Küssi. Oh, gern, aber brauchst du das nicht zum Schwimmen? Nein, du kannst es schon ein bisschen auslehnen. Gut. Ah, so ist viel besser. Danke schön, Prinzessin. Bitte gern geschehen, Herr General. Ah, das ist dann nett. Und du musst ganz fest mit den Beinchen strampeln. Schau. Oi, du. Jetzt siehst du wieder zufrieden aus. Bin ich auch. Weisst, ich habe alle meine Spielsachen mit allen geteilt. Und... Oh! Hä? Prinzessin kommt. Oh! Oh! Ein richtiger Swimmingpool. Ist der für mich? Nein, Schätzli, der ist nicht für dich. Der ist für alle da. Aber wenn du willst... Dann können wir ihn alle teilen. Ja. Fertig. Da, Fräulein Matros, ich brauche sie nicht mehr. Danke vielmals.